Grüezi miteinander, herzlich willkommen, neue Episode Spreiti Fox. Wir machen einen kleinen Ausflug heute Abend, fliegen schön vorbei am Mount Chiliad, sehen den Sonnenaufgang im Hintergrund. Da auf dieser Seite haben wir das Meer. Wunderbar, wunderbar. Oh, Mayday! Da ist ein Flug am Mayday, Wanken. Mayday! Oh, ich höre einen Mayday. Funkruf. Mayday! Oh, Mayday, wir stürzen oh, da hat ab. jemand ein Problem. Oh, das sieht gar nicht gut aus. Oh. Oh, ganz schlecht. Oh. Ich kann es nicht mehr fangen. Ja. Ah, Ich wir verlor mit da euch. raus. Oh. Ah. Oh. Das sieht ganz schlecht aus. Hast du den Fallschirm dabei? Ja. Oh, mich treibt irgendeine Luftströmung weit raus. Oh, ich sehe das Flugzeug abstürzen. Irgendwie, der Funk kommt mir bekannt vor. Das tönt irgendwie nach dem Knot und dem Chris Maradona. Ist das möglich? Jo, Checo, rette uns. Hey Jungs, haben das auf die neue Konsole Hilfe. geschafft? Ja, seguro. Ja, voll geil, voll geil. Ja, da könnten wir schnell euren momentanen Standpunkt sagen. Hat es euch mehr rausgetrieben? Ja, ich bin ziemlich weit draussen. Oh, scheisse. Ja, eigentlich würde ich euch ja Hinter dir. gerne retten kommen. Komm. Aber? Aber ihr wisst ja nicht, voll. dass ich eigentlich ein Wasserflugzeug habe. So geil. Wow! Zieht euch das mal rein. Ich Hä? habe meine Schwimmflügel vergessen heute. Also es wäre hure geil, wenn du würdest retten. Ja, also dann halt. Schaut euch das Prachtsexemplar an. Hä? Ein Wasserflugzeug. Hat sogar Rädli, wenn man es wüsste. Also, jetzt schaue ich mal, wo die zwei sind. Ich muss irgendwie da ein bisschen am Radar arbeiten, dass ich euch überhaupt sehe. In einem neuen Radar sieht man euch nicht so Hilfe. recht. Ah, jetzt sehe ich da. Ich glaube, das ist der... Hilfe. Ich glaube, es hat Haifisch da. Oh ja, komm schnell. Hebt durch. Tore heben. Killer Delfine. Habt ihr Dings gesehen? Open Water. Jo. Ja, dann wisst ihr, dass ihr echt keine Chance haben. So. Wenn du schnell machst. Sind wir schon gekommen? Ja. Aber. Schön. Schön. Yeah. Wunderschön. Jawohl. Jawohl. schlecht. Wo sind wir? Okay, jetzt müssen wir Gas geben, weil es hat nur einen Platz leider. Der schneller ist der geschwinder. Nein. Oh, der Knot ist immer in der Luft. Ätsch. Hey Knot, jetzt bist du verdammt lange in der Luft gewesen. Gell? Nicht schlecht. Ja. Oh, und wer hat es geschafft? Schwimm. Ja, und ich bin drin. Ich hocke ein bisschen drauf. Schau, ich hocke da auf dem Teil nebendran. Jawohl. Ah, Voll geil. kann man das? Oh, ich bin runtergefallen. Ich bin runtergefallen. Oh, komm nochmal, Chris. Mann über Bord. Ah, ey, cool, dann ist das ein Vierplätzer in dem Fall, ne? Ja, ist es. Ja, und vor allem So draussen ist geil. Kannst du geil noch schiessen. Ja, rühr mich raus. Ja. Ist kein Problem. Gehen wir. Scheiße. Warte, ich komme nebendran hocken. Hey, Uhrenfies. Ihr sind noch Kollegen. Ihr sind... Oh, hilf ich auch wieder mal. Also, komm. Du bist ein bisschen stürmisch da. Was ist eigentlich? Wieso kann ich... Kann man nicht Gehen wir nach tauchen als unten, oder? Ego-Perspektive? Mal. Ja, hilf mir mal. Steig jetzt auf. Er Reis. Ja, das geht irgendwie mega nicht. Also ich habe es jetzt nicht angebracht. Wobei ich... Unter Wasser, warte, ich versuche mal umschalten. Hey, Lex, da ist glaube ich auch verdammt tief. Mal geht unter Wasser. Leute, unser Boot ist am davon. Oh, unser Flugmensch. Ja. Scheiße. Ja, der Chris Maradona läuft auf dem Wasser, ganz geil. Schön. Hey, das zieht jetzt voll davon. Wieso Kommt denn? nicht noch. Ja, die Strömung halt. Ah, scheiße. Und wo sind die Uhren Delfin, wenn man es braucht? Flipper. Wir brauchen Flipper. Ja, du hast es jetzt dann knapp. Ja, jetzt hat es ein bisschen gestoppt. Komm, Knot. Da fährt irgend... Ah nein, jetzt kommt wieder eine Welle. No. Schau mal. Hey, nein. Also, ich bin nicht sicher, ob ich dem Ding wirklich näher komme. Und was meinst du zum Wasser zu der PS3? Also im Moment sieht es völlig beschissen aus, aber ist vielleicht auch wegen meiner Aufregung. Im Moment sieht es aus, wie wenn ich von einer Lawine vergraben worden wäre. Was, Lawine? Ja, bei mir sieht es geil aus. Ich komme auf dem Huren. Du Knot, hast du es Schau ich langsam? Ja, jetzt erreiche ich es dann wieder. Jetzt kommt sicher dann wieder eine riesige Welle. Ich ziehe, glaube meine Schuhe mal raus. Kommst du nicht Oh, vor? Jetzt. Jetzt kommt sie in die andere Richtung. Ah, super. Sehr schön. Hast du mich extra So. rausgerührt, Chris? Oh, Achtung, Roto. Nein. Ja, nein, gell. Wenn du auch schon kommst, go retten. Okay. So. Was machst du da? Chris. Saufst du? Wow. Oh, Achtung, Roto, gell. Unter Wasser. No. Achtung, Welle. Wo bist Komm, du schaffst es. Oh, was ist? du? Hinten? Ich bin wieder auftaucht. Das ist ein stürmischer Tag. So, komm. Was ist da? Kannst du nicht? Ah, Gut, Knot, du hebst das Ding auch nicht so ruhig, das muss man schon auch dazu sagen. Ja, es tut mir leid. Hast du einfach normal aufsteigen gedrückt, oder? Also, Oh, Achtung! Normal aufsteigen, ja. Achtung, ja, das ist der Rote. Nein! Sack Gesicht. Also Knot, ich habe gesehen, das hast du mit Absicht gemacht, aber Ja. ist schon Du bist gut. nicht der Du. Einzige, der das. Chris hat auch seine Schicksal. Fehler, gell? Also komm Hast du jetzt, einen Helm angelegt? steig mal in die Lüfte, Knot. Ja, das Jawohl. wäre der erste Teil Schau von der mal. Challenge gewesen, ja? Hey, die Wellen sind geil. Schau mal. Wo? Jetzt. Du musst jetzt schauen, warte, jetzt gehen wir da nochmal zu der. Oh, Achtung! Oh. Nein! Oh, ist der Knot, hä? Das. Nein! Genau, und jetzt läutet noch einer an, wenn ich im Wasser bin, genau. Wer läutet denn an? Ich kann in dem Fall das Samsung das Wasser dichten, hä? Pegasus, tut uns schrecklich leid, aber es scheint, Aha. wurde ihr Fahrzeug zerstört, ja? Vom Knot wieder mal. Wer macht da so etwas? Hey, nein, die Wellen haben jetzt hure geil ausgesehen. Wenn sie an die Felsen schlägt, Schon? gibt es so eine Fontäne. Ja. Das könnten wir dann mal anschauen. Oh, die Unterwasserwelt, du. Ohne Fisch. Ja. Schwimm im Mittelmeer, kein Fisch mehr. Da ballert einer mich. Ja, okay, machen wir den zweiten Teil von der Challenge, Schulti. Ja, sicher. Okay, bis nachher. Bis dann. Also, zurück sind wir mit der ersten Challenge auf der PS4. Was für ein historischer Moment. Und zwar gibt es einen kleinen Fünfkampf, wo unser Master of Disaster Schulti kreiert hat. Willst danke. du vielleicht noch schnell ein kleines Wort dazu sagen? Ja, wie du schon gesagt hast, es ist ein super Fünfkampf, also fünf Disziplinen. Wir machen das alles parallel nebeneinander. Jacko in der Mitte, Chris Maradona links, Knot rechts. Und wer zuerst im Ziel ist und kann das gelbe Fass sprengen, der hat gewonnen. Cool, wir sehen da schon im Also. Hintergrund ein bisschen Disziplinen. Wir könnten vielleicht noch etwas dazu sagen, wenn wir dann dort sind. Wo ist der Startpunkt? Ja, sonst gehen wir da so gerade drauf los. Gerade drauf los. Erste Disziplin, Hütchen schießen. Ja. Also ich bin in der Mitte. Hütchen Hütchen schiessen. Ja. Und dann geht es aber gerade weiter dann. Hm? Ja. Okay, wir haben zwei Töpfwechsel drin. Ja, man sieht dann alles. Hä? Und es ist ja so, weil man ja Töpf eigentlich in der normalen Perspektive besser sieht, tun wir einfach am Anfang Schiessen mit der Ego-Perspektive machen und nachher tun wir wechseln. Bene, bene. Alrighty. Dann, ja, Countdown. Countdown. Ego-Perspektive und abzählen. Okay. 3, 2, 1, los! No. Oh, Hey, Nein, geht gar aber nicht. schlecht runter. Mal einer ist runtergefallen bei mir. Okay, wir sind jetzt einfach dunkel geworden irgendwie. Soll ich die Position wechseln vielleicht? Einer ist bei mir umgekehrt. Ja. Nee, bei mir tut sich irgendwie gar nicht. Jo, einer. Ah, Geil. jetzt ist eins runtergefallen. Ja. Hast du ihn da geschafft? Hey, frag mich nicht. Frag mich nicht. Es scheitert schon beim ersten. Ja, sonst können wir am Gut, Schluss das mit dem ist Töff noch reingumpen. Aus technischen Gründen halt. Jetzt kommt auch noch eine Uns Staubwolke. Kopfverdeli. Ja, aber ich muss jetzt mal eben vielleicht die Position mal ändern. Mir passiert Ein paar sind wie anbetoniert. Oh. Wenn die Position wechselt, jetzt hat sich etwas da bei mir. Ja, noch lieber. Ah, jetzt. Von der Seite, hä? Ja, von der Seite ist Kopfverdeli. Gut, hat niemand gesagt, wie weit raus, dass man da darf stehen. Oh, jetzt habe ich einen verschoben, aber ist nicht umgekehrt. Wo sind wir da? Wo sind wir da? Tun ihr meine noch... Sind es die scheiß Hüte? Jetzt finde ich nicht mal mehr die Hüte. Jetzt hat es bewegt. Das ist noch schwierig. Ah, da. Ah, juhu! Nein, Knoten Nein. Sack. Ja, soll ich jetzt lossäckeln? Ja, mach doch, was du willst. Fair ist fair. So, Yes! Nein! Okay, und jetzt auf normalen Modus, hä? Ja, ich auch! Oh, geil. Nein, So, jetzt haben wir gehe ich rüber. runter. Nein, es gibt's nicht, ey. Es gibt's nicht. Links, rechts, links, rechts. Ich bin ja rechts. Hä? Oh. Ja. Aha. Ah, der Also da. speichert. Ah, Da haben wir das Slalom, hä? Slalom mit Bravour. Da muss ein Töpfwechsel geben. Unbedingt. Mit dem Motocross ist ungültig. Ah, schon. So wie es der Knoten jetzt macht zum Beispiel. Ja, Knotz hat schon mal Minuspunkte. Knopf Minuspunkte. Ja. Jetzt wollen Sie beschissen. wenn gilt denn die Regeln da? Ja, ist ein neuer Töpf dort. Mit dem Motocross ist es so Also einfach. wenn die hure Mülltonne leer wäre, dann hätte er schon den. Oh, sorry. Ja, danke. Ja. Aber ich mach's nochmal. Es gibt. Das ist die nochmal einen Strafe, Minuspunkt Knoten. für dich. Ja, ich habe es beim zweiten Mal schon wieder nicht geschafft. Oh. Da riecht es zum Container raus. Du musst wieder ein bisschen hinterher ziehen auf der Schanze, dann kommt er schön. Du musst recht anlaufen. Aber eben drinnen stecken bleiben tut er nicht. Leider. Schon, meinst du, bringen wir das nicht an? Nein. Ja, das ist schwierig zu sagen, was wir da wollen gelten lassen. Ja, nein, jetzt rutscht du auf die Seite. Sind alle Container wenn voll? Der Container, ja, wenn du den Container triffst, ist gut. Moment. Ah, ja, gut. Lassen wir gelten. Hä? Lassen wir So. gelten. Ja, Knoten. Also. Ah, Also, nächste Disziplin mit dem Bagger die Tonne mitnehmen und da hinten einen Container reinrühren. genau. In vollen Container. Nein, nicht runterlassen. Na, was habe ich für Koordinationsprobleme? Ja. Nein, sie will nicht raus. Ja, da ist gar nicht. Aha. Also ich will nicht raus. Oh! Ja! Ja! Siehst du bei mir? Ist sie drauf? Nein! Sie ist so am Boden zuerst halb rausrühren. Ah. Jawohl, hallo. Knot, wie sieht es bei dir aus? Ja, hör auf. Ah. Meine rollt da schön gemütlich vor sich hin. Sie bewegt sich nicht einmal gross bei mir. Ah, hahaha. Jetzt habe ich es vergamet. Ah, so. Ah! Die hure Koordinationsprobleme. Meine rollt davon. Ja, meine ist eben auch über die ganze Map gerollt. Und jetzt sollte ich die da reinbringen. Viel Spaß. Leck, die rollt voll im Zeug um. Ah, no. Come on. Ja, scheiße. Oh. Ist das deine? Nein, jetzt hast du die falsch. Ah, was ist? Falsch. Ich tu's. Aha, das ist die. Habe ich die umgerührt? Nein, das ist voll. Schulti, kannst du mir schon helfen? Kannst du die? Ja, aber. Aber. Nein, der läuft nur drüber. Ja, weißt du, was, jetzt rollt sie auf die Seite. Jetzt gehe ich da hinten. Nein! Ja. Nein! So, jetzt. Ah, Schiss. Ja, komm. Ja. Ja, jetzt haben wir. Ja, jetzt kommt's aber gut. Ach, Schuld, hast du dich beim ersten Versuch reingebracht? Ja, beim zweiten. Hure Glück. Das dürft ihr einfach nicht runterfallen. Leck, jetzt rollt sie schon wieder davon. Aber man muss schon auch sagen, ich glaube, keiner steuert so schlechten Bagger wie ich. Ja, ich vielleicht. Du hast doch viel Erfahrung. Ja, stimmt. Wenn du die Stunden zählen, die du schon im Bagger verbracht hast, Ja. schon einige zusammen. Ja, aber die Episode 40 ist schon hure lang her. Schon unsere Rekordepisode, hä? Hätte ich nie gedacht. Nein! Von den Views. Ja, von den Views, ja. Na schon, hat die mehr, immer noch mehr als die von letzter Woche. Aha, oh ja, stimmt. Ist möglich, dass die die jetzt abgelöst hat. So, also wenn jetzt alles gut läuft. Wo kommt der Knoten her? Ja, ich bin ein bisschen spazieren. Wenn sie jetzt wieder runtergeht, dann hole ich, glaube ich, so eine Sprengladung und teste mal etwas. Ich bin nicht so. Hey, Nein, die hure Tonne, die Elende. wo ist sie überhaupt? Wieder runtergefallen. Ist meine raus? Ah, meine ist nebendran. Ah. Ja, schau, ich spreng sonst mal das Fass. Ich roll das zuerst noch zu. Das ist ein Fass Ja, ist gut. ohne Boden. Ich kann mal schauen. Ja, komm da. Oh, die Lampe ist angegangen. Ui. Ja. Ist schon auch Licht. Ja, schon. Aber erst mit der Geil. Zeit. Aber die Fässer haben so ihre Eigendynamiken. Ja, schon. Ja, ich würde sagen, der Sieger hat verdient, um das Fass zu sprengen. Ja, Siehst du die Haftbombe dran? Ja. Gratuliere. And the winner of this five camp is the Schulti, der leider Selbstmord gemacht hat. Fly, Hoppla. Ja, schön gewesen, Schulti. fly. Glückliches Händchen am Schluss. Mhm. Leider muss dir der Sieg aberkannt werden, weil du das erstellt hast. Oh! Ja, ist aber ziemlich geil gewesen, weil man muss sich wahrscheinlich ein bisschen geschickter verhalten hä, in so Sachen. Mhm. Nicht so schnell wollen machen. Eine reine Glückssache. Nee. Aber gleich, ich würde sagen, Aber für die ja. erste Challenge auf unserer neuen PS4 ist das ein ziemlich geiler Start gewesen und ich würde sagen, ihr könnt noch viel, viel mehr von uns erwarten. Es kommt noch einiges. Oh! Ja! So ist es. Also, bis zum nächsten Mal. Einen schönen. Tschüss. Nächstes Mal. Tschüss.